Viva! The name of the peace is sterben. Ist jetzt völlig egal? Das ist überhaupt nicht egal! Ruf mich mal an, bitte. Es geht um Baba. Baba geht's schlecht. Es ist schön, dass du wieder da bist. Du wolltest immer mit deinem Vater sein. Aber ich habe das akzeptiert, weil du bist so anders als ich. Ich bin dir sehr ähnlich. Nein, Tom. Doch. Genauso kalt. Mein Bruder ist Dirigent. Oh. Genau. Wow. Das Baby ist da. Schade, dass es nicht dein Kind ist. Mama. Bist du zu gern bei deinen Eltern? Tom gehört auch hierher. Der ist auch Jesses Vater. In diesem Stück ist alles, was ich zu geben, die sabotiert mein Stück. Was willst du eigentlich? �도 das? Jo propor. Emily blöverst du dich? Er ist schwanger. Ich frage mich, falls ich irgendwann mal verstehen werde, warum wir so sind, wie wir sind. Spiel! Wir haben beide das absolute Gehör. Nee, haben wir nicht. Nein. Komm jetzt, hör schon auf.